Guten Morgen, Herr Bäcker, Ihr Broterschmecker, es duftet vom Tisch und ist immer frisch. Guten Morgen, guten Morgen! Was noch? Ähm, ähm, wo die Jahresuhr, Januar, Februar, März, April, die Jahresuhr steht niemals still. Mai, Juli, Juli, August, Juni, die Lebensfluss, September, Oktober, November, Dezember. Und dann, und dann fängt das Ganze schon wieder zu. Januar, Februar, März, April, die Jahresuhr steht niemals still. Januar, Februar, März, April, die Jahresuhr steht niemals still. Mai, Juli, Juli, August, Juni, die Lebensfluss, September, Oktober, November, Dezember und dann noch und dann. Das Ganze schon wieder von vorne. Hörst du nicht die Regenwürmer husten? Wenn die durch dunkle Erdrechte ziehen und aufnehmen, immer wieder zu sehen, wo sie waren, da ist es immer noch, noch, noch. Und wenn sie wieder kommen, dann ist es immer noch, noch, noch. Welche ist noch? Ich geh noch an die, die Elefanten. Wo die, wo die, die großen Elefanten spazieren gehen, ohne sich zu stoßen, rechts sind Bäume, links sind Bäume und dazwischen, zwischen, wo die, wo die, die große Elefanten spazieren, ohne sich zu stoßen. Und welches noch? Und das Laterne. Ich geh mit meiner Laterne und meine Laterne mit mir, dort oben leuchten die Sternen und unten leuchten wir. Mein Licht ist aus, wir gehen nach Haus. Ra, bimmel, ra, bammel, ra, bum, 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 bum. Mein Licht ist aus, ich geh nach Haus. Ra, bimmel, ra, bammel, ra, bum, bum, bum. So, jetzt kann ich noch ein Laterne setzen. So, das muss ich gerade mal überlegen. Und jetzt weiß ich noch. Laterne, Laterne, Sonne, Mond und Sterne. Bremme auf mein Licht, bremme auf mein Licht, aber nur meine liebe Laterne nicht. Doch als die Kreischenesen mit den Konkrabern saßen auf die Straße und erzählten sich was. Da kam die Polizei, ja, was ist denn das Kreischenesen mit den Konkrabern? Guten Abend, gute Nacht, mit dem Dekoren, die Nacht, mit dem kleinen Besteck und schluf unter die Deck. Morgen früh, wenn Gott will, dann wirst du wieder geweckt. Morgen früh, wenn Gott will, dann wirst du wieder geweckt. Heute mag es regnen, stürmen oder schneiden, denn durch Kreischen selber wieder Sonnenschein. Heute ist dein Geburtstag, darum feiern wir alle deine Freunde, freuen sich mit dir. Wie schön, dass du geboren bist. Wir hätten dich samt, das wäre mit. Schön, dass wir beisammen sind. Wir gratulieren, ja, Geburtstagskind. Unsere guten Wünsche haben ihren Wunsch. Bitte lass uns feiern, das schwarze Krach. Hoffentlich wird getanzt, gesungen und gelacht. Und schön, dass du geboren bist. Wir hätten dich sonst erfahren. Schön, dass wir beisammen sind. Wir gratulieren, ja, Geburtstagskind. Und jetzt kenn ich's noch einig. Puh. Oh, das ist so schick. Die kleine Wanze sitzt auf die Mauer und tanzt sich hinaus. Und hinunter war das. Und jetzt kenn ich noch ein Gespruch. Zuerst war ich klein, da konnte ich nur streuen. Doch ich such's mit der Zeit und wurde bescheid. Komm, sitzen im Wagen und Wörter sagen. Alleine stehen und aufrichten. Sachen zeigen, skripten, steigen hinauf und hinunter. Weil das kein Wunder. So, ähm. So, jetzt kenn ich noch was. Eine Stange flog hinunter. Die Stange flog hier runter. Nee, ein Eingriff. Kenn ich ein Eingriff.